Wir haben den Verschluss des Panoramakamins optimiert. Der obere und untere Verschlussbolzen wurde exzentrisch ausgeführt, um eben zu gewährleisten, dass dieser eine stufenlose Einstellung hat, damit die äußere Scheibe immer an der mittleren Scheibe anliegt und somit die Dichtigkeit der Tür gewährleistet ist. Das Ganze sieht im Detail so aus. Sie sehen hier den Bolzen mit den exzentrisch liegenden Schraube. Wenn wir hier öffnen, sehen Sie, wie der Bolzen eingestellt werden kann. Und zum Verschließen einfach den Riegel über den Bolzen schnappen und die Tür ist geschlossen.